Wir singen die Digi-Birds, die Vögel singen die Digi-Birds. Wenn du uns anpustest, fangen wir an zu zwitschern. Wenn du pfeifst, dann singen wir ein Lied für dich. Wir können so schön zusammen singen, alle zusammen, wie ein richtiger Chor. Digi-Birds, deine niedlichen, interaktiven Vögel. Sie sind in vielen tollen Farben erhältlich. Sammel alle Digi-Birds und erstelle deinen eigenen Vogelchor. Besuche die Digi-Birds online für zusätzlichen Spielspaß. Aber bitte frage vorher deine Eltern um Erlaubnis. Vielen Dank.